Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Im Grünbeeriwald geht die Sonne auf und mit den ersten Strahlen kommt ein seltener Besuch, die Schlange Sissi. Man sagt, dass sie auf ihren Reisen einen Haufen spannende Abenteuer erlebt. Hoi Sissi, wo kommst du das mal her? Ah, da fragst du mich etwas, Giggelibag. Du kennst mich doch. Ich bin überall gsi. Mal da, mal dort, mal weiter. Eine richtige Abenteuerreise, weißt? Ein Abenteuerreis! Das tönt voll cool! Darf ich auch mal mitkommen? Die Idee passt der Sissi, meine ich, nicht ins Fadenzeinli. Du bist noch ein bisschen zu klein für das. Du kannst mir ja alles zeigen. Komm! Ein Giggelibag seine Begeisterung ist ansteckend und Sissi kann nicht Nein sagen. Auch wenn sie eigentlich lieber allein unterwegs wäre. Ich freue mich schon auf unsere Abenteuer. Das schauen wir dann. Sissi macht es dem Giggelibag nicht einfach. Sie gleitet querbeet durch den Wald und hofft, dass die beschwerliche Schlangenwanderung am Giggelibag schnell verleidet. Aber unserem Hüpfer macht das überhaupt nichts aus. Im Gegenteil, er hat grossen Spass, wie Sissi gerade merkt. Abenteuerregel Nummer 1. Still sein. Still! Dann halt. Wann sind wir dort, Sissi? Hallo, wann sind wir dort? Hat dich etwas gefragt? Wann sind wir dort? Nummer 2 von meinen Abenteuerregeln. Keis Umzwängele. Aha, gut. Dann halt. Ah, da wird's mir aber trümmelig, Sissi. Mir ist im Fall mega schlecht. Abenteuerregel Nummer 3. Um a Mula verboten. Nicht plappern, nicht frägeln, nicht rumglätscheln. Das ist kein Abenteuer, das ist ein richtiger Verbotshindernislauf. Du bist einen Weg viel zu klein für meine Abenteuerreise. Ich hab dir's gesagt. Dann halt! Oh jemine, jetzt ist es genau so rausgekommen, wie Sissi hat wollen. Und sie reist ohne den Giggelibag weiter. Aua! Oh, au. Sissi, was ist passiert? Sag! Die Schlange ist abgestürzt und hat sich verletzt. Oh, das tut sicher weh. Kann dir helfen? Also, wenn du gerade so direkt fragst, das Herz von dieser grossen Tanne dort hinten wäre eine ziemlich gute Wundsalbe. Gib mir den Becher! Ich komme grad wieder! Für das Kletterabenteuer kann man den Giggelibag natürlich bestens brauchen. Ah, gut! Sissi ist erleichtert, wo der Giggelibag ein Kübeli voll Medizinharz bringt. Und schon bald geht's ihr wieder besser. Es tut mir leid, dass ich gesagt habe, du seist zu klein für meine Reise. Ich finde, du bist genau richtig dafür. Komm mit, es wartet schon ein neues Abenteuer. So cool! Und so rollen der Giggelibag und Sissi davon, zum ganzen Haufen Abenteuer erleben. Beide miteinander.